Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Und ja, wir spielen Cool Skill. Das ist eine Probeaufnahme, die werde ich, je nachdem, ob ich die Aufnahme jetzt gut hinkriege oder nicht, hochladen. So, dann habe ich den. So, ich habe jetzt mein Mikro anders positioniert, wie soll ich sagen, das ist jetzt an einer anderen Position. Hä, WTF? Warum geben mir gerade alles so mega die Kombos? Direkt wirklich so gar keinen Machwerk, Alter. Das braucht gar. Das ist so low, was er gemacht hat, Alter. Das ist unfassbar, Alter. Ich hoffe einfach, die Audioqualität passt. Dann muss ich nicht nochmal aufnehmen. Oder nochmal probieren. Und das ist ja das erste Video jetzt auf meinem zweiten Channel mit Stimme. Killcount. Ah, er hat schon gekillt. Ja, okay, leider. Zack. Oh mein. Scheiß Gott. Ja, Entschuldigung. Sagt man natürlich nicht. Oh mein Gott. Nein. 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 Was ist das für ein Bass, Alter? Heißt No Risk. Also, dass ich mich relativ ähnlich anhöre. Und ich will wissen, ob das stimmt. Und dann wurde mir gestern gesagt, dass ich mich ähnlich anhöre wie Hengis. Was ich nicht glaube. Ich glaube nämlich beides nicht. Das müsstet ihr mir mal bestätigen. Ich hoffe mal, dass irgendjemand mal in die Kommentare schreibt und das jemand und da auch. Zack. Dann fick ich den hier. Ah, natürlich darf ich dieses Wort nicht sagen. Und das ist ein Ungeheuer, Alter. Ich hasse Ungeheuer. Ich. Ich würde sagen, ciao.